riding in my car, screaming at the night, screaming at the dark, screaming at fright. I wasn't doing nothing, just driving about, screaming at the dark, letting it out. Ich fuhr in meinem Wagen, schreiend, anschreiend die Angst in einer 20-Meilen-Zone. Ich fuhr durch die Straßen, ganz für mich allein, nur um es rauszulassen, um zu schreien. Just let me down. Well, along comes a motorcycle, very much to my surprise. I said, officer, was I speeding? I couldn't see his eyes. He said, no, you weren't speeding. And he felt where his gun was hung. He said, lady, you were screaming at the top of your lung. And you were doing. Da kam ein Motorradfahrer, der fuhr hinter mir her. Bin ich zu schnell gefahren? Nein, sagte er und fingerte seine Kanone in der 20-Meilen-Zone. Folgen Sie mir jetzt ruhig, versuchen Sie nicht zu fliehen. Lady, Sie saßen allein im Wagen und Sie haben geschrien. So, mit alltäglichen Worten, mit einer täuschend gängigen Melodie, mit Humor und Selbstironie, schreibt man, singt man, wenn man es wirklich ernst meint, wenn es ums Leben geht. Diese Frau heißt Dori Previn und lebt in Hollywood, eine Stadt, die man einmal die Traumfabrik genannt hat und die fürs Erste ausgeträumt hat. Dori hat auch ein ganz kurzes Lied geschrieben, das geht so: Ich kann nicht weiter. Ich meine, ich kann nicht weiter, ich kann wirklich nicht weiter, ich schwöre, ich kann nicht weiter. Und so werde ich jetzt wohl aufstehen und weiter. Sie kommt von weit her, aus einem Land, woher viele nicht zurückkommen. Und sie hat Nachrichten von dort mitgebracht nach Hollywood, nämlich ihre Lieder. Und jetzt hier im Gehen sucht sie ein neues für ihren ersten öffentlichen Auftritt, der in einer Woche stattfindet. Und diese eine Woche haben wir mit Dori Previn verbracht. Sunset Boulevard, die äußerlich nach wie vor prosperierende Prachtstraße von Hollywood. Daran ein fast europäisches Kaffeehaus, die Scala. Niederschrift des Liedes Ich tanze und tanze mit dem Motto aus einer Zeitungsnotiz: Nach dem ersten Erdbebenschock können sich die Erschütterungen auf unbestimmte Zeit fortsetzen. Kalifornien ist ja Erdbebenland, daher auch zum Teil die Unruhe, die Maßlosigkeit, das metaphysische Bedürfnis seiner Bewohner. Bei Dori das alles verstärkt durch einschneidende Erfahrungen. Da ist sie als Kind, klein, kurzsichtig, rothaarig, von beiden Eltern zurückgewiesen. Sie wird Tänzerin, Showgirl, endlich der große Erfolg als Songautorin in Hollywood für den Komponisten André Previn, aus Berlin gebürtig. Nach 10 Jahren kinderloser Ehe die Scheidung, André heiratet Mia Farrow. Dori erleidet einen Zusammenbruch und in der Heilanstalt beginnt sie, Songs über ihr eigenes Leben zu schreiben, darunter: Hüte dich vor jungen Mädchen von 24 und jene zitronenhaarigen Damen, die am Ende immer gewinnen. André Previn und Mia Farrow haben Zwillinge. Dori zieht um in ein kleines Haus, in dem sie ein Kinderzimmer nur mehr erträumt. Seit 3 Jahren wohnt sie da allein. Und weil sie eine Dichterin ist, wandelt sich das alles in ihrem Kopf zu Liedern, in denen die amerikanische Jugend sich wiedererkennt. Ich tanze und tanze, schreibt sie hier. Ich lächle und lächle, bis ich dich natürlich verliere. Anders gesagt, jeder hat die Liebe, die er verdient. Wer sich zu sehr bemüht, geliebt zu werden, tut es aus innerer Schwäche und bekommt am Ende nichts. Für die Amerikaner auch als politische Erkenntnis zu verwerten. Unten wartet jetzt ihr Produzent und Arrangeur,
und Freund Nick Venet, ein junger Mann mit vielen Passionen, darunter der, Dory Previn zu einem Star zu machen. So viel ich ermessen konnte, der einzige Mann, der Dory versteht und mit dem sie lachen kann. Well, it'll come out time-wise, because as I've read them, I've timed them. A second version for your album. So we have rhythm patterns changes. So that you know where the character changes. Okay, now that's 10, right? It's 10. I mean, we have so many. It's left-handed children play with themselves. Es geht um den Song Linkshändige Kinder, den Dory bei ihrem ersten Auftritt bringen will. Und Dory sagt, ich war selber Linkshänderin. Man hat mir das abgewöhnt und seitdem fühle ich so, als hätte man mir ein Stück Geburtsrecht geraubt. Tempos are going behind you now of all the songs. Wie viele Songs haben wir jetzt? 11 Stück. Das Haus steht an einem jener abschüssigen Canyons hinter Hollywood, wo es alle zwei Jahre entweder ein Erdbeben, eine Feuersbrunst oder einen Landrutsch gibt und wo die Filmkolonie wohnt, wenn sie sich nicht gerade um Arbeitslosenunterstützung anstellt. Dory ihrerseits, dank ihrem Talent und dank Nick, hat Erfolg mit ihren Platten und das ist besser als unglücklich sein und arm. Oh God. And I will not buy a Sony color TV because I remember Pearl Harbor. We'll get some really clean. And I'm saying, God bless America. Get a few flags in the studio, give us the feeling. We're just, it's another viewpoint and it still shows her. Die Besprechung geht ihr am Ende zu. Denn Dory ist eingeladen diesen Abend in einem der wenigen jener einstmals berühmten Hollywood Homes, das noch nicht zum Verkauf angeboten ist oder langsam in sich verfällt. Ankunft Doris bei der Party von 10 Leuten, was für derzeitige Hollywood-Begriffe schon fast unerschwinglich ist. I hate the austerity with which you're dressing. Survived. Well, happy, alive, here, glad to be here. I feel like it's my birthday. I know it. I kept thinking you were going to walk in and we were all going to go surprise. Hollywood ist eine Geisterstadt geworden. Leer stehen die Mammutkulissen, die das bescheidenere Fernsehen nicht verwenden kann. Die Kostüme der geliebten Stars sind versteigert. Was zurückbleibt, wird von Touristen begafft, wie ein vorgestriger Kriegsschauplatz. Für $2 Eintritt verulgt man für sie die Mythen des heiligen Wilden Westens. Man zerstört, was man sie eben noch gezwungen hat, anzubeten. Bürgermeister von Los Angeles, Yorty, hat daher an den Präsidenten der Filmindustrie nach Möglichkeit mit Bundesgeldern zu. Don't move until I tell you. I'm gonna let you go in and see the show free. You hear me? This show runs continuously. You don't have to wait for it to start. There are no extra charges. One ticket sees all 15 hours. Would all of you kids like to see the show free? Huh? All right, then I want you all to get right here in the center. Their contribution to the USO mission is enormous. Die meisten Schauspieler und Techniker, die hier jetzt Schlange stehen, nur etwas verdienen, sondern hauptsächlich im Fernsehen. Surely be rewarded with an important cash prize. Was zahlt nun das Arbeitsamt für einen? Graumanns Theater, die letzte Reliquie alter Oscar-Verteilungen. Was damals im romantischen Scheinwerferlicht zelebriert wurde, ist heute eine verlegene Modeschau. So leer wie bei jener Party das Schauspielergeschwätz, das Dory etwas hilflos mit anhört. And okay, so I make 150. I make $200 a week, and I get a bonus. And Dory can all of a sudden look up, you know, like Shirley Temple in a rainstorm. I assure you, it's not contagious. What do you mean?
actors. Actors generally help most authors fix it up. Earth is death, Earth is life. So he took me off into the Hollywood Hills. A black mask that would have made their hairs go. Oh, he was fabulous. 700 Millionen Menschen auf der Welt. Und nur 300, die wir kennen wollen, und wir kennen uns alle, wie langweilig. Aber in dieser Atmosphäre der Auflösung, der Dekadenz, gedeiht wie immer die Poesie. Die Heldendarsteller sind müde und verkaufen jetzt Antiquitäten. Dory kann nur dort blühen, wo andere welken. 3 Tage bis zu ihrem ersten Auftritt und hier kauft sie das Kleid dafür. I bet it's from, you know, like Victorian. It is Victorian. Show me where you think there are till I see if they could be hung. Well, it's so simple. I see they're like little ones, things like yeah. That, yeah. Okay. Ich bin so froh, dass Sie es haben, sagt die Verkäuferin. Ich kenne Ihre Gedichte. Einer der Gründe, warum Dory nie reist, sich nicht aus Hollywood wegwagt, ihr Arzt, ihre Gruppe. Gestalttherapie. I'd like to talk about a dream tonight. Ich möchte einen Traum erzählen. I had this I'm in the room. Ich bin im Zimmer. And both cats, both my cats. Mit meinen beiden Katzen. And at that point the cat. Die schwarze Katze gräbt ihre Zähne in meinen Hals. And I kept trying to get the cat. Ich will die Katze wegziehen. And I thought if I pull. Aber wenn ich das tue, it'll pull my flesh too. So zieht sie mein Fleisch mit. Get free of it. Yes. Yeah, I'm trying. This is the cat. Oh. Okay. Harder. If I push, it will hurt. Wenn ich sie wegstoße, wird sie mir wehtun. If I push you, it will hurt me. If I push, it will hurt me. Your voice is getting softer. If I push, it will hurt me. I can't. Ich lasse sie nicht gehen. Let it go. I won't push it away. Ich stoße sie nicht weg. I won't push you away. Ich verstoße dich nicht. I choose to allow you. Ich erlaube dir zu bleiben. To stay. You have your teeth in me. Du hast deine Zähne in mir. Wounding me. Aber du tust mir nicht weh. I just, I'm stuck there. Weiter kann ich nicht gehen, weil ich noch nicht klargekommen bin.
mit meiner Schwester. You know what it is in my... Das alles ist die Wahrheit, ihre Wahrheit und auch wieder nicht. Verstrickt, verkorkst, verzweifelt, ja. Aber nicht immer, zusehends seltener. Schon ist der Vater, der sie verstieß, der Mann, der sie verließ, Symbol geworden, hinweggeschwemmt von etwas Universellem, das sie ahnt, das Ende des männlichen Prinzips, die kommende Fusion von Mann und Frau. Sie sieht das, schreckt davor zurück, versinkt wieder in ihren persönlichen Konflikten, bricht von Neuem zur Klarheit durch, ist in ihren besten Augenblicken fähig, Tod und Neugeburt als verbunden, als eines zu sehen. Und das in diesem Hollywood, wo man den Tod mit Schönheit wegleugnet, wo die Palmen nur 30 Zentimeter in die Erde reichen, wo die Häuser keine Fundamente haben, wo es keine Wurzeln gibt, da findet sie das aus sich heraus. Ob das zum Überleben reicht, weiß sie noch nicht. Kennt ihr die Hollywood-Lettern, die über Hollywood stehen? Ich glaube, der Christus der Anden hat nicht so viel Unglück gesehen. Die Hollywood-Schrift scheint zu lächeln, als segnete sie das Land. Ich glaube, die Freiheitsstatue hat nicht so viel Elend gekannt. You know the Hollywood sign that stands in the Hollywood hills. I don't think the Christ of the Andes ever blessed so many ills. The Hollywood sign seems to smile like it's constantly saying cheese. I doubt if the Statue of Liberty ever welcomed more refugees. Ich glaube, die Hollywood-Schrift beweint die Stadt in ihrem Rücken. Ich glaube, die liebe Frau von Lourdes sah nicht so viel Krüppel und Krücken. Sometimes I have this dream. Manchmal in einem Traume verlasse ich den irdischen Zoo und steige hinauf und hänge mich vom zweiten Buchstaben O. Und da sind wir jetzt angelangt bei der Frage, warum? What reason? Einen Sinn. We must be here for a reason. Das Ganze muss doch einen Sinn haben. So that I began to go more and more into a fantasy life. Darum begann ich mich in mein Fantasieleben zurückzuziehen, bis ich meine Füße nicht mehr am Boden hatte, daher meine Angst vor Flugzeugen und Reisen. Denn ich fliege ja ohnehin immer. Ich bin ohnehin immer high, wie mit Rauschgiften. Aber dann wurde ich in meiner Fantasie so high, dass ich nicht mehr zurück konnte. Das war eben der Zusammenbruch. Und so flickten sie mich wieder und schickten mich zurück in die Welt bis zum nächsten Mal. Wie steht's mit den Millionen Menschen, die zusammenbrechen und die nicht aufschreien können, nicht schreiben können? Sind die nicht noch ärger dran als Sie? Yes, I mean that's hideous because das ist grauenhaft. People like that in the hospital. Ich habe diese Leute in der Heilanstalt gesehen. Look, I mean I say, bei denen ich wusste, die kommen wieder. Und warum wusste ich, dass sie wiederkommen? Weil sie sich selbst immer wieder in diesem Zustand brachten, bringen mussten, genau wie ich. Auch zu mir hat man gesagt, du kommst wieder. Einmal verrückt, immer verrückt. Now the thing is that to make baskets, Körbe machen, belts, Gürtel machen im Krankenhaus. Es gab Zeiten, da war ich tatsächlich zu nichts anderem fähig. Aber sobald ich konnte, hatte ich einen Bleistift in der Hand und ein Papier. Und das Seltsame ist, in den Momenten, wo ich am verwirrtesten war, gab es fast so etwas wie ein zweites Auge, das völlig klar war und mich beobachtete.
Ich hörte Stimmen, ich sah Erscheinungen. Ich war nicht, was man normal nennt, und doch ein ganz normaler, geübter Schriftsteller schrieb das alles nieder. Dann kam ich zu dem Punkt, wo ich sagte, okay, Dämon, du oder ich, komm raus, zeige dich. Wir wollen sehen, wer der Stärkere ist. Einmal hatte ich einen Traum. Ich wusste, es war jemand im Zimmer. Und ich wusste, wenn ich mich jetzt umwende, wird es etwas Entsetzliches sein. Und dann sagte ich mir, nein, ich muss das anschauen. Ich drehte mich um. Und es war eine gigantische schwarz-weiße Spinne. Ungeheuer. Und Spinnen sind mein größter Abscheu. Ich starrte sie an und dachte, diesmal laufe ich nicht davon. Vielleicht wirst du mich töten, aber wenn ich davon laufe, läufst du hinter mir her. Wenn ich stehe, bist du gebannt. Dann stehen wir da wie zwei Kämpfer und können verhandeln. Und nicht lange danach wurde aus dieser Spinne etwas sehr Schönes. Engel und Dämonen, sie sind dasselbe. Jetzt weiß ich nicht mehr, was Schrecken heißt. Natürlich, vieles ist schmerzhaft. Wahnsinn ist das Entsetzlichste, das man erfahren kann. Kein Krieg ist wie der ewige Krieg der Seele. Wenn der Mensch sich selber bekämpft, nichts ist so furchtbar als der Verlust der sogenannten Wirklichkeit. Und doch, die Entdeckungen, die ich machte, haben mir so viel Seligkeit gebracht, dass es bis zur Ekstase geht. Wir suchen und suchen. Ich dachte immer, oh, meine Seele, ich bin so einsam, kann ich nicht meine andere Hälfte finden? Und natürlich suchte ich sie in einem Mann. Aber wie kann ein Mann einen vollständig machen, wenn man selber unvollständig ist? Ich sehnte mich also nach meiner Seele. Und dann plötzlich überkam es mich. Sehnt sich nicht auch meine Seele nach mir? Es war fast so, als hätte ich den Mond erreicht. Und blickte zum ersten Mal zurück auf die Erde. Und da wusste ich, irgendwo ist eine Seele. Die ist der Wanderer im Raum. Die sehnt sich nach mir, genauso einsam wie ich. Und von dem Moment an hatte ich Mitleid mit dieser Seele und gar nicht mehr mit mir. Und wirklich, ich habe ihn gefunden und er mich. Das war es wert, den ganzen Schmerz, die ganze Schrecklichkeit. Es ist wert, den Schmerz, den Schrecken, das Chaos, den Kampf. Dafür hat es sich gelohnt. Ich bejahe alles. Ihre erste Platte heißt Auf meinem Weg wohin? Eine Frage, nicht wahr? Was ist die Antwort? Ich weiß nicht. Hat das etwas mit Gott zu tun? Das ist sein Geschäft. Schließlich letzte Probe und öffentliche Vorführung des neuen Songs Ich tanze und tanze. I'm always loving someone more than he loves me. Lord, I wish just this once that's not how it would be.
always try too hard. When I find someone new, God, I wish just this once you'd need me more than I need you. I danced to please my father, just to win one glance, some sign of his approval. I danced and danced and danced and danced. I smiled to make my mother proud I was her child, to gain some small approval. I smiled and smiled and smiled and smiled. My books and bikes I bartered to try to buy a friend. Now I'm grown, this heart I own is the currency I spend and spend and spend. And how I hate the way I am, always trying to impress. Lord, if I could love me more, I could love you less. And if I could love you less, I would not confuse you, dancing, dancing, smiling, smiling. Und zum Ende, der Morgen nach der Vorstellung, Dori locker, gelöst, hausfraulich, ihr Mitteilungsbedürfnis befriedigt. Es war eben alles gut aufgebaut, sagt sie ganz professionell. Und Nick, das gleich beim ersten Mal. Ich bin überrascht und ich bin befriedigt. Und einen Moment lang scheint Dori verankert in einer bürgerlich ruhigen Existenz, die aber nichts anderes ist als das windstille Zentrum eines Wirbelsturms.